so, ich drehe den Disco jetzt mit dem Nasen in die Sonne und er wird runtergehen. Ich muss ziemlich stark Gas geben, damit ich es abfange. Jetzt drehe ich ihn wieder aus der Sonne raus und er steigt drauf wie verrückt. Jetzt probieren wir das Ganze noch mit abgedeckter NASA und schauen, ob es dann nicht mehr runter sinkt. So, ich gebe da jetzt einfach einen Schaumstoff dazwischen, damit das vom Sonnenlicht abgedeckt ist, provisorisch. Theoretisch sollte es auf der linken Seite reichen, weil hier sitzt angeblich der Barometer. Gut, so starten wir jetzt nochmal und versuchen, ob das Phänomen jetzt weg ist, mit genau den gleichen Einstellungen. Gleicher Versuch nochmal, drehen in die Sonne. Das sinkt überhaupt nicht. Bingo. Drehen wieder zurück und das steigt auch nicht. Definitiv niedrige Sonnenlicht, Sonneneinstrahlung. Kein Problem um die Hochachse. Nochmal. Kein Problem. Okay, ich denke, damit ist es bewiesen. NASA mag kein Sonnenlicht am Abend. Thanks for watching, bye.